Ambulanzjet im Einsatz. Die Rega fliegt in die ganze Welt. Meistens holen sie aber Patientinnen und Patienten in Europa zurück in die Schweiz. Das Mal müssen 2 Patienten aus der Türkei und aus Kroatien abholen. Beide werden gebracht und abtransportiert. Operationell ist alles bestätigt, beide Flughäfen. Beide Patienten haben kein Begleit. Die Crew im Ambulanzflugzeug, 2 Piloten, eine Intensivpflegerin und ein Flugarzt. Angeflogen wird der Flugplatz, der am nächsten vom Patienten ist. Häufig sind das kleinere oder sogar Militärflugplätze. Ich kann das eigentlich so ein bisschen vergleichen wie auf der Autobahn oder auf der Straße, wenn eine Ambulanz mit Blaulicht kommt. Wir haben einfach ein Blaulicht bei unserem Flüger. Aber wenn wir einen Patienten an Bord haben, dann haben wir Priorität. Hinten in der Kabine machen sich die Intensivpflegerin und der Flugarzt bereit für den ersten Patienten. Die Informationen über seinen Gesundheitszustand sind noch lückenhaft. Momentan wissen wir, dass er mit so einer mittleren Menge Sauerstoff anscheinend stabil wäre. Aber gemäß der Tochter kann er gar nicht richtig sprechen, weil er so Luftnot hat. Und es erschöpft sich auch sehr schnell, also er ist in keinem guten Zustand. Kurz nachher Touchdown in der Türkei. Der 82-jährige Patient wartet schon. Asbest hat bei ihm Krebs ausgelöst. Hier in den Ferien hat sich sein Zustand jetzt rasant verschlechtert. Manchmal gibt es dann doch noch Informationen aus den Berichten, die für uns relevant sind. Und von der Ambulanz kriegt man meistens keine Informationen, deswegen muss man möglichst rasch noch schauen, ob noch irgendwas in den Berichten drin ist. Und die haben ihn jetzt antibiotisch behandelt, die Entzündungswerte waren rückläufig und der Zustand hat sich verbessert. Und das können wir jetzt einfach so bestätigen. Also ich bin guter Dinge, dass der Flug klappt. Nur knapp eine Stunde später ist das Ambulanzflugzeug schon wieder in der Luft. Nächster Stopp: Kroatien. Der Patient ist auf dem Quad verunfallt und hat sich dabei beide Arme und das Becken mehrfach gebrochen. Ich bin sehr, sehr froh, dass im Spital in Karlova sind sehr, sehr sparsam mit Medikamenten, mit Schmerzmitteln. Und ja, muss etwa 4-5 Mal rufen und betteln, dass sie dir was bringen. Wir sind in den Flieger gekommen und 0, nichts, ich bin gerade eingeschlafen, also es wirkt alles. Das Ambulanzflugzeug ist eine fliegende Intensivstation. Je nach Land ist das ein starker Kontrast zur medizinischen Versorgung vor Ort. Es ist manchmal dann schon schwierig, wenn wir mit unseren Taschen voll Ausrüstung kommen und dann die Patienten eigentlich auf dem Flug besser versorgen können, als es im Land selber möglich war. Und man merkt dann auch die Blicke von den Spitalmitarbeitern dort. Am späteren Nachmittag landet das Ambulanzflugzeug wieder in Zürich. Dort warten schon die Krankenwagen, wo die Patienten in die Spitäler weiterfahren.